Hey zusammen, ich möchte euch ganz herzlich begrüßen zu meinem ersten Video. Ja, es ist ein kurzer Sniper-Clip. Sonst spiele ich eigentlich auf der PS3, aber das kann ich jetzt noch nicht. Also kann ich schon, aber soll ich sagen, ich habe kein HD PVR oder wie man das Ding so immer nennt, zum Aufnehmen. Und ja, jetzt habe ich jetzt halt ein bisschen angefangen, am PC spielen, COD. Und ja, ich bin noch nicht so gut. Ich sehe jetzt auch Level, dass ich bin, glaube, 27 oder so. Okay, mittlerweile bin ich schon ein bisschen höher. Aber ja, sonst habe ich gespielt. Eigentlich kann ich PC spielen, spiele ich mehr oder weniger Sniper und sonst. Oder PS3 und so, spiele ich auch MP7, PDW und so. Aber ja, das ist jetzt ja nicht so wichtig. Ich bin sonst eigentlich, also ich bin eigentlich nicht so gut in COD. Mein erster COD war Black Ops 1 gewesen, also wo ich online gespielt habe. Das hat mir bis jetzt eigentlich auch am besten gefallen. Ja, ich hatte da jetzt auch ein, zwei oder einen peinlichen Tod oder so, keine Ahnung. Und ja, wenn ihr wollt, dann könnt ihr mich abonnieren. Es werden sicher auch noch mehr Videos kommen. Warum ich den Kanal erstellt habe, ist einfach, weil ich will die Schweizer Community ein bisschen erweitern. Dann, ja, das ist eigentlich der Hauptgrund. Und weil ich irgendwie Lust habe, so schweizerdeutsche Videos machen und ich das noch nie gemacht habe. Und ja, es macht mir Spaß, macht mir jetzt schon Spaß. Ja, und falls ihr mir Gameplays schicken, was ihr sowieso nicht wollt, weil ich so wenig Abonnenten habe oder gar keine, falls überhaupt irgendjemand meine Videos schaut, ja, dann könnt ihr das machen. Und ja, merci vielmals, dass ihr das jetzt schon bis dahin angeschaut habt. Mega geil von euch. Und ja. Ich habe auch eine Seite, falls ihr ein bisschen mehr wollt über mich erfahren. Das ist jetzt nicht so gut, die Seite, die habe ich vorher gerade erstellt, aber ja, ist ja egal. Ja, also. Schönen Abend zusammen. Ciao.